Naja, und ich bin dann da wieder in den Equipment Room rein und der Head Equipment Mann, der Director of Equipment Operations, war neu. Die Leute darunter kannten mich seit Jahren und da war ich auch privat mittlerweile untergebracht. Aber ich fragte ihn auch, ich sage, hat dich einer gefragt? Nee, sagt er, mir hat nur gesagt, da kommt der Deutsche, benimm dich. Okay. Wow. Aber der Ja. hat mich dann, ich war dann natürlich, was heißt natürlich, ich war dann da der Älteste Ja. und der hat mich da in dem ersten Jahr, 2018 war das, die 4 Wochen, da habe ich aber auch gekeult wie ein Bekloppter, muss ich gestehen. Also das war Arbeit. richtig. Also ich habe vorher da ja schon mal mitgeholfen, aber da hat er mich voll mit eingespannt, weil er sagte, wunderbar, ich habe hier eine kostenlose Kraft mehr und der eben auch schon eine gewisse Erfahrung mitbringt. Und ja, und inzwischen bin ich mit dem auch gut befreundet und wir stehen gerade jetzt in diesen schwierigen Zeiten, wie geht es da drüben jetzt weiter, in engen Kontakt. Und ja, also mit Glück und Zufall und auch in der persönlichen Schiene da den Fuß in der Tür nach wie vor. Und das ist etwas, was einen natürlich umso mehr versaut, wenn du da unten in Texas, in Florida, sowas an der Sideline stehst. Ähm, Das ist dann Tribüne, anderer Freund. Auch so eine Anekdote, ich stehe beim Training, steht neben mir einer und sagt, guten Tag. Ich denke, na super, wieder einer, der 2 Jahre Highschool Deutsch gehabt hat und der das jetzt an dir ausprobieren will. Ja, stellte sich raus, ganz anders. Der Typ war auch Missouri Graduate, hat da auch Equipment gemacht, war dann aber 2 Jahre für die Galaxy zu NFL Europe Zeiten hier in Deutschland und war jetzt der zweite Mann im Equipment bei den Kansas City Chiefs. Deswegen bin ich dann vor Jahren auch, als die in London gespielt haben, gesagt, Andreas, komm rüber. Cool. Sind wir nach London und haben dann da Pre-Game Sideline Pass gehabt, sind Samstag die Stadion-Tour mit ihm gekriegt. Er muss leider nach dem Training kommen. Andy Reid hat nicht so gerne fremde Gesichter beim Training, ist da so ein bisschen paranoid. Aber er kannte eben auch inzwischen Spieler, den Starting Center. Das war einer, der Mitch Morris, der ist inzwischen bei den Buffalo Bills. Das war so ein Jahr, wo ich 8 Wochen da war. Und ich sag mal, Game Time ist für uns Equipment-Leute, bevor die rausgehen aufs Feld. Zum Warm-up gehen die ohne Pad. Und zum letzten Warm-up, wo dann auch nochmal kurz gehittet wird, da geht es dann mit Pad. Ja. Und die Jungs ins Pad kriegen, das ist meine Game Time. Weil wenn du da jemanden Schnell. hast, das ja nicht Ja. nur schnell, du brauchst teilweise so einen DB, da brauchst du 3 Mann, um den ins Pad zu kriegen. Ja. Weil raus am besten mit einer Heckenschere, weil der Scheiß ist so eng. Ja. Also gerade im Line-Bereich, da nehmen wir beidseitiges Klebeband, damit dann auch keiner irgendwo reingreifen kann. Ja, klar. Da wird das Jersey regelrecht aufs Pad geklebt. Und das Ganze ist natürlich im wahrsten Sinne des Wortes hauteng. Und Mitch Morse war zu dem Zeitpunkt Freshman, 2. Jahr Sophomore oder so. Und den habe ich die 8 Wochen, da war das einer der Leute, die ich angezogen habe. Weil auch Footballer sind ja schwerst abergläubisch. Ja, stimmt. Und die haben sich dann immer nur von demselben Mann anziehen lassen. Aber dann hatte ich dann auch so meine Gruppe mit 5, 6, 8 Mann, die ich anziehen musste vorm Spiel. Und deswegen, bevor wir rausgehen, habe ich mich nochmal wieder umgezogen, weil du warst schon nass bis auf die Box, Ja. die Jungs da reinzukriegen. Und das hatte der nicht vergessen. Also auch mit dem stehe ich nach wie vor in Kontakt. Ja. Das ist sehr gut. Das macht natürlich Spaß, aber in der Regel ist das etwas, kommt immer mal, Mensch, hast du von dem Autogramm oder so? Ich habe von vielen, habe ich nicht mal ein gemeinsames Foto, Ja. weil Es geht alles so. das ist für mich, ja, das ist jetzt nicht der Quarterback, also Drew Lock jetzt hier, Starter bei den Denver Broncos. Ja, das ist Drew Lock und natürlich, aber in erster Linie ist das mehr so ein Buddy oder weiß ich noch, vor 2 Jahren haben wir gegen Georgia gespielt und hatten uns eigentlich sehr viel ausgerechnet in dem Spiel und haben ziemlich auf den Sack gekriegt und der war am Boden zerstört nach dem Spiel und dann sitzt du da auch und dann klönst du und das ist eben was anderes. Das ist, und da fragst du, kannst du mir mal signieren und bin ich aber auch nicht so, Ja, kann ich voll verstehen. ist nicht so mein Ding. Auf der anderen Seite, wenn ich das wäre, dann wäre ich sicherlich nicht da, wo ich heute wäre, dann wäre diese Tür schnell wieder zugefallen. Genau, Denn richtig. das ist da drüben eben das, was die Superfan nennen und das ist nicht positiv gemeint. Ja, voll. Kann ich voll verstehen.